Atemlos, Florian Silbereisen. Jetzt kann ihn nur noch Helene retten. Florian Silbereisen, 41, kann, was nicht viele können, scheinbar mühelos ganze Legionen von Fans unterhalten. Und sollte die Stimmung dennoch mal drohen zu kippen, hat der sympathische Sänger mit seiner Ex-Freundin Helene Fischer, 38, ein unschlagbares Ass im Ärmel. Florian Silbereisen, dunkle Wolken in Gelsenkirchen. Florian Silbereisen ereilte jüngst das gleiche Schicksal, das derzeit so viele Sängerinnen und Sänger vor eine große Probe stellt, Unwetter bei Opener-Shows. Doch während Schlageikone Howard Carpendale, 77, sein Konzert in Bremen nach nur einer Stunde abbrechen musste, und damit die Wut seiner Fans auf sich zog, manövrierte sich Florian Silbereisen gewohnt charmant aus der brenzlichen Wetterlage. Atemlos, Helene Fischer rettet Floris Event. Als ein starkes Unwetter die Aufzeichnung von Floris Show, die große Schlager-Strand-Party 2023, wir feiern die 80er. Unter Wasser setzte, schlüpfte das Publikum in Gelsenkirchen blitzschnell unter Regen-Ponchos. Die bis dahin gute Stimmung drohte, im Regen unterzugehen. Doch Florian Silbereisen bewies einmal mehr, was ihn als Vollblut-Entertainer ausmacht. Statt seine Fans im Regen stehen zu lassen, stimmte er fröhlich den größten Hit seiner Ex-Freundin an. Atemlos durch die Nacht. Florian Silbereisen und Helene Fischer. Das ewige Dream-Team. Das Publikum feierte die spontane Einlage des Gastgebers so sehr, dass der Regen schnell vergessen war. Die Schlager-Strand-Party wurde zum vollen Erfolg und Helene Fischer, ohne selbst anwesend zu sein, zu Florians Retterin in der Not. Ich werde den Auftritt Helene zeigen, sie wird begeistert sein, versprach Florian dem jubelnden Publikum. Die beiden Schlager-Stars sind eben auch Jahre nach ihrer Trennung noch ein Dream-Team. Die ganze Performance und hoffentlich auch Florian Silbereisens, atemlos, Einlage wird am 12. August im TV zu sehen sein, wenn die ARD, die große Schlager-Strand-Party 2023. Wir feiern die 80er. Ab 20.15 Uhr zeigt. Untertitelung des ZDF für funk, 2017